David Edelstadt war Anarchist und das Lied heißt In Kampf. Wir werden gehasst und getrieben, aber nicht wir Juden, sondern wir Anarchisten, wir Freiheitskämpfer. Das ist gemeint. Wir werden gehasst und getrieben, wir werden gejogt und verfolgt und als nur da fahrt, weil wir lieben, das orme schmaffende Volk. Wir werden erschossen gehangen, man räumt uns das Leben aus Recht, da fahrt, weil wir endes verlangen und Freiheit verhorren mit Knecht. Schmied uns in eiserne Käten, wie blutige Chai es uns reißt. Ihr kennt unser Körper, nur töten, nur keinmal unseren Heiligen Geist. Ihr kennt uns der Morgen, die Rannen, neue Kämpfer wird bringen die Zeit. Und wir kämpfen, wir kämpfen bis Wannen. Die ganze Welt wird werden verfreit, verfreit. Die ganze Welt wird werden verfreit. Applaus